Das einseitig klebende Hochleistungsband WIGLUF 60 ist die optimale Lösung für das dauerhaft winddichte Verkleben von Unterdeck- und Fassadenbahnen bei Überlappungen, Durchdringungen und Anschlüssen im Außenbereich. Lösen Sie WIGLUF vom Trennstreifen. Wickeln Sie WIGLUF einmal ab, sodass der Trennstreifen oben liegt. Richten Sie WIGLUF mittig auf die Überlappung aus und fixieren Sie es. Der Trennstreifen löst sich beim Abrollen von selbst ab. Verkleben Sie WIGLUF zug- und faltenfrei und reiben Sie das Band gut an. Wegen der oft großen Bewegung von Bahnen bei vertikaler Verlegung oder bei Bahnbreiten über 1,5 Metern legen Sie am besten eine Entlastungsschlaufe in die Bahn oder verkleben Sie die Überlappung mit WIGLUF 100. So sieht's aus. Überlappung dauerhaft winddicht verklebt mit WIGLUF 60. Führen Sie die Bahn passgenau an die runde Durchdringung heran. Beginnen Sie mit der Verklebung am tiefsten Punkt. Dies bietet noch mehr Sicherheit vor eindringendem Wasser. Verkleben Sie WIGLUF zur Hälfte auf der runden Durchdringung und dann auf der Bahn. Reiben Sie WIGLUF gut an. Ordnen Sie die folgenden Stücke schuppenartig überlappend an. So sieht's aus. Runde Durchdringung schuppenartig winddicht verklebt mit WIGLUF. Das Wasser fließt sicher ab. So glanzig fluid. So glanzig fluid wird. So glanzigСmacher werden. So glanzig fluid wird. Zersperr wird.